So, meine lieben Freunde, liebe Zuschauer und liebe Zuschauerinnen, heute ist es soweit. Nun zum vierten Advent hat auch einmal der Össi, man könnte schon fast sagen, Urlaub bzw. frei. Und danach hat sich natürlich der liebe Össi bzw. der liebe Renzi sich hingesetzt und hat ein paar schöne Gedichte rausgesucht, die er euch jetzt auch vortragen wird. Ich hoffe, es gefällt euch und ja. Ich wünsche euch einen schönen Sonntagabend bzw. einen schönen vierten Advent. Wenn endlich die vier Lichter brennen, wir es den vierten Segen nennen, es leuchten Kerzen im Advent und heute auch die vierte brennt. Ihr heller, leuchtend, warmer Schein lädt uns zur Besinnung ein. Der Heiligabend ist nicht mehr fern. Wir warten in Hoffnung, grüßen den Herrn. Markt und Straßen stehen verlassen, still erleuchtet jedes Haus. Sinnend geh ich durch die Gassen, alles sieht so friedlich aus. An den Fenstern haben Frauen buntes Spielzeug vorn geschmückt. Tausend Kinderlein stehen und schauen, sind so wunderlich beglückt. Und ich wander aus den Mauern bis hinaus ins freie Feld. Herres Glänzen, heil'ges Schauern, wie so weit und still die Welt. Sterne hoch, die Kreisen schlingen, aus den Schnees Einsamkeit, steigt's wie wunderbares Singen. O du gnadenreiche Zeit. Von Josef Eschendorf 1700-1788 bis 1857. Die Nacht vor dem Heiligen Abend. Die Nacht vor dem Heiligen Abend, da liegen die Kinder im Traum. Sie träumen von schönen Sachen und von dem Weihnachtsbaum. Und während sie schlafen und träumen, wird es am Himmel klar und durch den Himmel fliegen drei Engelein wunderbar. Sie tragen ein holdes Kindlein, das ist der heilige Christ. Es ist so fromm und freundlich, wie keins auf Erden ist. Und während es über die Dächer still durch den Himmel fliegt, schaut es in jedes Bettlein, wo nur ein Kindlein liegt, und freut sich über alle, die fromm und freundlich sind, denn solche liebt von Herzen das himmlische Kind. Heut schlafen noch die Kinder und sehen es nur im Traum, doch morgen tanzen und springen sie vor dem Weihnachtsbaum. Von Robert Reineck 1805 bis 1852.